Ich hatte Gelegenheit, mit Sergeant Solomon zu sprechen. Interessanter Mann. Hat kein gutes Haar an Ihnen gelassen. Sie lügen. Als Lennox nach Kairo aufgetaucht ist, gab es viel Gerede. Die Division wollte alles vertuschen, aber das ging nicht. Wieso brachten Sie ihn mit Seventh Wave in Verbindung? Nach der Sache in Miami bekam mein Team den Befehl, ihn auszuschalten. Damals wussten wir nicht, dass es um Lennox ging. Das kam alles erst später raus. Wir wussten nie, ob unser Ziel tatsächlich er war. Er war gut. Kuwait City, Tokio, in Kandahar hätten wir ihn fast gehabt. Wir waren ein paar Mal dicht dran. Aber er ist immer entkommen. Irgendwann hat ihn S4 dann in Pakistan erwischt. Die haben ihn dort irgendwo verscharrt. Was halten Sie von Sergeant Keller? Ist ein Hitzkopf. Hat sich nicht unter Kontrolle. Er hat keine Ahnung, was das Wort Kollateralschaden bedeutet. Erzählen Sie mir von Valencio. Da gibt's nichts zu erzählen. Unser Team hatte den Befehl, ihn auszuschalten. Das war ein einfacher Einsatz. Nach der Operation im Stahlwerk war unser Alpha-Status wiederhergestellt worden. Valencio war eines der vier großen Ziele, ein hohes Tier bei Seventh Wave. Er war dem Charlie-Team entwischt, also haben sie uns auf ihn angesetzt. Laut Geheimdienst hatte er sich in einer Irrenanstalt versteckt. Und ohne Anwalt nun ab in die Anstalt. Christi zurück bei Black. Wir stürmen zu dritt. Auch ein männliches Mitglied macht mit. Die Anstalt und ja, es wird relativ witzig. Die Anstalt ist mitunter gleichzusetzen, scheiße, mit dem Gulag. Das ist dann die letzte Mission, die wir haben. Und es wird nicht besser. Au! Mistsau! Und ja, ich glaub, da werd ich das erste Mal so richtig verrecken. Weil wenn's da in der Anstalt net draufgehst, das gehört, glaub ich, dazu. Au, das war ein Treffer. Okay. Sicher. Ich wollte Sie nicht vermiesen, Sie sind ja gut im Schießen. Ah! Husqvarna, was? Also, okay. Ah, die Anstalt, ich hasse sie. Da, Vaginale, du. Aha. Ja, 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 wir wissen's. So. Entschuldigung, wenn mein Tonfall heute etwas ruhiger ist, aber die Anstalt ist scheiße. Oh! Oh! Wo? Wo? Ah, Kruzifix. Boah. Jetzt hab ich en Erste-Hilfe-Koffer aufgenommen und gleichzeitig ist die Raketen losgegangen. Ich bin gleich narrisch da. Ja, wie gesagt, wer da nicht drauf geht, der ist, ja, eigentlich ein Übermensch. Boah, und da geh ich jetzt mal drauf normalerweise. Da war ja grad einer, wo ist der? Ah! So. Au, au, au! Ah! Boah. Boah. Na. Eine Rakete, das ist net viel. Jetzt von der Seiten. Für was hab ich zwei so NPCs mit, wenn's eh nur die Hälfte reißen? Da, friss, Trottel, ja genau. Ah! Ich brauch Raketen. Ja, Granaten sind unwichtig, ich brauch Raketen. Boah! Bist du deppert. Na, ich hab keine. Ich hab a Problem. Drum bin ich heut in die Wehen. Ah. Boah. Egal, los geht's. Drauf mit die Granaten. Okay. Jetzt haben wir uns mal eine Kleinigkeit erleichtert. Was ist da hinten? Au! Ja, die zwei sollen sich drum kümmern. Dann kann ich da herumjammern. Ah, keine Raketen. Scheiße, wo find ich keine Raketas? Weißt was? Das war für'n Arsch. So. Gibt's da noch irgendwas? Weil ansonsten marschieren mer da gleich weiter. Puh. Vor. Negativ. Bleiben Sie, wo Sie sind. Positiv. Ich gehe weiter. Sie sollen warten. Gehen Sie da nicht rein. Keller! Keller! Das wird mir jetzt wieder Nerven kosten. Und nach dem Level bin ich wieder um 30 Jahre gealtert. Jetzt fangt die ganze Gaudi erst an. Ah, du Sau, du! Wart, wir müssen den Schalldämpfer runner tun. Ich glaub, da machen wir ein bissel mehr Schaden, aber das ist in den Wurscht. Scheißegal. Wen interessiert schon Schaden? Okay. Ich will die Mission nur so schnell wie möglich hinter mich bringen. Es gibt eh nur des da und die letzte Mission. Die zwei hass ich wie die Pest. Medikit, Medikit, hab ich net. Scheiße. Shit. Oh. Komm ich da jetzt net zuwi? Ah, es is ein bissel besser, aber net viel. Okay, schön langsam. Jetzt tasten wir uns schön langsam Stock für Stock nach vorne. Da war nix. Sehr gut. Also heißt es auf gut Deutsch gesagt, wir können ohne Mucks, Macks, Wicks, Wacks weitergehen. Munition für Pistole. Oh je, die ersten Schildgegner kommen. Oh je. Warte mal. Wir müssen tauschen. Genau, wir brauchen dich. Die ersten Schildgegner kommen. Und die sind nicht lustig. Keine Granaten. Was mach ich jetzt? Scheiße. Mach jetzt, keine Granaten. Lad nach, Depperter. Ah. Ja. Ich muss es a bissel anders sagen, gell? So. Ja, danke, dass du mir da ein Medikit gönnst. Du Affe. Oh. Jetzt wird's gemein. Da. Da muss jetzt a bissel taktischer vorgehen, gell? Das hilft ja nix. So. Au. Ich muss nur ab und zu schauen, dass der wegen am Rücken, dass der gestärkt ist. Oder wenigstens a bissel Deckung vor sich findt. Ich muss. Ah! Wir müssen da rein.